Diese Botschaft wird richtiggeschickt von Lebenswasser in der Cuauhtémoc, Chihuahua, Mexiko, je. Für mehr Informationen bitte findet uns im Internet bei lebenswasser.org. Deze week, maandag en dinsdag, dan weer mijn vrienden echt daar in de boy, waar du fieder schoft und man taromaras. En we hadden dan een zeer gezien de tijd, weet je, dat is zeer interessant, dat we hebben verschillende culturen, mensen, die hebben het verschieden, die eten het verschieden, die zitten het verschieden, die rekken verschieden. Maar God leeft ons alle. En so, dat is een goede tijd, wanneer je nog maar geleerd hebt, hebben ze te doen staat, waar ik in te roden. En weet je, die zijn correct, zo je merkt als wie. Die hebben ook gevoelens, die kunnen denken. Die zijn menselijk en vrolijk. We reden hier nu veel zondag en vandaag van dat thema van wie willen wij zijn seksueel. En weet je, die kampen met dezelfde dingen. En die hebben vele van dezelfde kampen. En wanneer je maar een beetje heert met wat die alle te kampen hebben en met wat ze alle opkomen en waar ze in ihr leven hebben orecht entscheidungen gemerkt in de vergangenheid, dan hebben ze vrouwen, oké, waar nu wieder? En ik vroeg of wie wat aan het meeste stress geven, wat aan het zwaarste we door met die mensen schaffen. En hij zei dat we wanneer met ihre problemen opkwamen en een man had 3 vrouwen en al en daar nog een familie en door een familie en al zo'n dingen staat, like, wat doen we nu? Heeft hij zich bekeerd? Wat schaffen we dan met die en zo weer? So dat zijn manchmal zware dingen voor mensen wat op zo'n steed schaffen. Du hast dann some Dinge noch, vielleicht noch anders, als sie manchmal hier mal ganz sind. Aber weet je, Gott will haben, dass wir so weis sind. Weis in ons leven. Weis het meint, hij kunt al zeggen, kan wat recht en ordentlich is en dat recht te doen. En so Gott will haben, wir sollen weis sein, nicht bloß wenn, hij will uns alle Hand wegnehmen, so eine Dinge, aber Gott will haben, du sollst in gute Augen haben. Gott will haben, du sollst erfolgreich sein in dein Leben. Und Gott will haben, du sollst mit dein Leben am ihr, mit deinen Augen. Und weißt du, das ist, was die wollen, das ist, was wir wollen, das ist, was meine Freunde auch wollen. Wir wollen erfolgreich sein. Und Tim das sein, sagt Gott, dann will ich ihnen some Dinge wiesen, was meint in Weisheit leben. Matthäus 7, 24 sagt, wer meine Rede gehört hat, und weißt du, diese Werte hier gehört hat, dat heeft te doen met wer dat gehoord heeft en verstaan. Kan wat recht en ordentlich is, dat meint dat du dat verstehst. Du hast het gehoord. En so Jesus zegt, wer meine Rede gehoord heeft en dat wat ik gezegd heb, dat is dat andere Part van Weisheit. Wir weten nicht bloß, was recht en ordentlich is, wir verstehen nicht bloß, aber wir tun dat. Kein dat al sagt, man stützt hier 3 heute in een andere Predigen, hij sagt, die Menschen, die in der Kirche abgewaschen sind, die weten durchschnittlich nur zum für Gott leben. Was da fehlt, ist Umwandeln. Da wir dort ausleben, was wir weten. Und so wird ja dort Weisheit. Und so Jesus sagt, wenn wir dort hören, wenn wir dort verstehen können, wir leben dort aus, dann ist es so wie Bühnen auf dem Stein. En weet je, dat is wat we alle willen, wenn wir begegnen alle Stormen leben, wir begegnen alle Dinge in ons leven wat niet schijn gaan. Wir weten nu in de natuur, hoeveel Wutter durchgeschält hat und so weiter. En weet je, zo'n dingen kan geestlich an ons kommen en kan ons angreifen, schwere Dinge. En waar wir dann stehen er nicht. Aber wenn wir wollen für die Versuchung stehen, von sexueller Versuchung, von der wir uns eine Geschichte bekennen, was die Führer sehen verteilt, zum am Lehren, dass er die Dinge, was in den Stich gehen. Und so, wenn wir für die Versuchung stehen, wo wir dann stehen bleiben. Er wird uns höchst dann totkäveln, wenn das auf so ein Gebet. Das ist, was Gott uns will lehren. Dass wir weise sind. Paulus sagt in Epheser 4,15, er sagt, seid vorsichtig. Und weißt du, das wollen wir uns annehmen, dass wir vorsichtig sind, dass wir planen, dass wir vorabchecken, dass wir weiten, wo wir haben. Und so er sagt, seid vorsichtig, dass ihr durch das Leben gehen als weise Menschen und nicht als Söhne, die nicht weten, was er sagt, gehört. Wenn ihr in der Bibel handelt, kann nur Sprüche, Kapitel 7 drehen. Und weißt du, du hast eine sehr interessante Geschichte, von wo die Führer sind verteilt, wo das schafft mit sexueller Versicherung.
Und ich will von dir haben, dass wenn wir das übergehen, und dass wir so denken, okay, wir haben einen himmlischen Vater, und uns himmlischer Vater, der redet zu seinen Kindern. Und er sagt seinen Kindern, dass wir sollen weisen. Und so wird uns wiesen, wo das schafft mit sexueller Versägung und wo das einmal ein Mensch, der unbedacht ist und wenn wir nicht vorsichtig sind und wir sind nicht weise, dann einmal dann fallen wir in diesen Sinn nennen. Für Sonntag, dann rede ich ein bisschen darüber an das Thema, dass wir sind aus Morgen früh gemerkt und das von Gott so geplant. Das ist nicht ein Fluch, dass du in der Früh bist und das ist nicht ein Fluch, dass du in Morgen bist. Und das ist auch nicht ein Fluch, dass du einen sexuellen Drive hast. Gott hat dieses dort gemerkt. Und dann hat Gott das befriedete Leben gegeben und gesagt, nu lass es gut gehen, so sei es je will. Das ist Gott sein Plan. Aber die Welt verdreht das, der Teufel nimmt das mit der Welt taub, hat er was damit von gemerkt, und so die Früh, die sind abgestellt, das ist bloß ein Sexsymbol in der Welt und so weiter. Und so, Gott hat viel mehr am Plan. Und so, ich rede für Werk von, wo wir aus morgen früh sind. Aber dann rede ich auch von, wo wir aus Mana kämpfen mit Lust und wo wir aus früh manchmal kämpfen mit Locken. Und welche Lust ist da ein Mondproblem? Das ist nicht, dass es bloß ein Mondproblem ist, dass es nicht so dort verstehen, aber das ist da ein Problem. Wir sind gerätst durch die Uhren, wir sein früh, wir sein, wo die sind, da müssen wir für abpassen, dass es uns kommt. Aber einmal aus früh, vielleicht ohne, dass die weiten, was die tun, aber so sind antragen oder so sind abstellen und so wieder, dort lockt. Und das ist bloß so, das scharf und das ist wichtig, da wieder weiten. Und so viele sind da rede ich von dort, wenn die Botschaft wollen hören, das ist an uns App, das haben wir vielleicht even auf CD und so wieder, wo man jede horchen kann. Und das sind verschiedene Wege, wo ich kann horchen. Und so von der Weise, wir checken nur diese Geschichte, und so ich sehe, dass der Vater, er verteilt seinen Jungen. Er verteilt seinen Jungen, warum wir sagen, der Junge ist 18, 17, 18 Jahre, und der Vater sagt sich mit dem, und er verteilt ihm eine Geschichte, von was er gesehen hat, und wo das schafft. Und weißt ihr, Gott verteilt die von der Geschichte, von wo sexuelle Versuchung schafft, und für was wie man abpassen. Wer wir vorsichtig sein, sagt er. Ich will ein paar Verse lesen aus Kapitel 5, und dann gehen wir noch Kapitel 7. Er sagt, dass mein Kind, mag meine Weisheit, und horch, was ich die von meiner Ansicht zu lernen habe, dass du lernst zwischen Reich und Unreich zu unterscheiden, und dass du lernst verständig zu reden. Eine anbahnende Früh wird, sind Seid aus Honig, und was sie redet, ist Glut aus Öl. Aber am letzten Eng ist sie so bitter aus Warmfrost und scharf aus ein doppelschneidiges Schwert. Und dann noch Kapitel 7. Und wenn ihr hier, der Vater, der redet zu seinen Jungen, und er sagt, nimm meine Weisheit an. Horch nur, was ich zu sagen habe. Wenn er sagt, du hast nicht vor. Und wenn ihr hier ist eine Früh, die Früh, die ist gladmühlig. Und ich will ein bisschen lauter sagen, was das meint. Aber diese Früh, die ist anbahnlich, sagt es, die ist gladmühlig, die sitzt schmack, die redet schmack, die lacht säuer, aber das führt nun dort. Wenn das so eine rechte Früh. So eine rechte Früh für den Jungen. Wenn es kommt mit sexuellen Dingen, die müssen in den Heim anfangen. Weet je, Lied, dat is jullie opgave als Eltern. Jullie kunnen te leren van dit. Ik weet zeker dat het schwer is. Wir reden diese Woche in einer von unseren kleinen Gruppen. Wir haben ein paar kleine Gruppen angefangen. Wir wollen noch viel mehr im September, weil wir nicht alle absenden für dort. Aber wir reden damit in unserer kleinen Gruppe von das und so wieder. Von wo haben wir unsere Kinder dort gelehrt, dass wo klein sollen wir umfahren und so wieder. Und das sind Frauen, die Eltern sich vierten Frauen. Und Kinder kommen von klein an Frauen. Von wo Babys kommen, so eine Dinge dort. Und dann weten wir nicht mehr, wo eine Lehre ist, wie wir uns vertrauen. Aber wo wir uns da wollen regeln, nicht die Frauen, nicht? Und so, es ist eine sehr feine Gelegenheit für uns als Eltern, die Kinder durchsaten. Und die weten, das passt als Eltern, was die Kinder alle vertrauen können, wenn die klein sind, 5, 6, 7 Jahre und so weiter. Aber das ist nicht ein leichter Topic. Das ist nicht ein leichter Thema für uns, von zu reden als Eltern. Aber weißt du, das passiert im Heim. Und das Vater, der lehrt sie sehen. Und er sagt ihm die Gefahren, was du sind. Und wo das schaffen das und so weiter.
En zo dan in kapitel 7, dan vertelt de Vader aan de Geschichte. So, we moeten een beetje checken. Nou weet je, wie als mensen, we hebben 5 delen in ons leven hebben. Du hast 5 delen op die Säule. 1 sind die Ohren, die Ohren, die Neus, die Mühl en die Hang. Oder wie kann sein, die Feilungen. En weet je wat we hier worden zijn? Dat hier is een vrouw wat alle 5 brukt, om een jonge man verführen. En zo de Vader vertelde die Geschichte, om den jongen man leren, blijf weg van deze dingen. So we mal checken, wat zegt. Vers 6. Ik wie eenmaal in mijn huis en check zum Fenster uit. Ik check naar de aanbedachte jonge mannen en zag mangt die einen, die zijn verstand niet brukt. Hij ging verlengde gas, dicht bij de aak, wo eine gewisse vrouw woont. En ging naar haar huis op toe. Jeden avond en 2 diensten als dat diensten wordt. Nou weet je, hier hebben we een groep jongens. Dit zijn gleich dame jongens. Dit zijn gleich Sünder. Dit zijn gleich, wat we willen zijn, dit zijn hart gewordene Sünder. Alles wat die doen is hoererie, drugs en al zo'n dingen. Dit zijn onbedachte jongens. Dit zijn jongens wat er bloß een beetje zo eendoontig leven. En die zijn er bloß taub en zo weer. En zo, hij zegt, die einer, die brukt niet zijn verstand. En hij heeft niet wijsheid aangenomen. Vielleicht heeft zijn papa hem ook geleerd, dat hij zal niet eine gewisse dingen doen, oder gewisse dingen gaan. Hij zal niet zien, der opmerken voor versuchungen en zo weer. Aber hij is onbedacht, dat zegt hij brukt zijn verstand niet. En weet je, dat is niet wijs. En zo hij gaat verlängst de gas. Wel ook mal zijn wat het is. En weet je, we hebben een dingetje hier. We hebben hier dat het juist zo'n ding als pornografie. En dan wil ik ook mal een beetje zijn wat het is. Daar hebben ze mij gezegd van een computerjesser weer kostet zijn. Zodat dat je ook mal een beetje. En ik heb hier dat dus deze bar, deze kantine in de stad en door dan de vroegste dansen voor de mannen zo. Ik wil ook mal dahin te zijn wat het is. En dan hebben ze mij gezegd, ik heb hier dat dus de gas in de stad en wanneer door voort is en alle hun vroegste hoeren en zo weer. Die kost die Scheiben van de nacht en zo weer. We hebben mal längst de gas voor. Dat is wat das jong deed. En weet je, manchmal gaan we in zo'n steden na, onbedacht, we kijken niet ver weg, we denken niet hoe het handelt, en dat is hoe de man is. En zo deze jonge man, hij heeft verlängst de gas van een gewisse vrouw woont, als het diester wordt. Weet je wat, lied? Seksuele zin leeft in diesteren. En zo, hij heeft als het diester wordt, verlängst deze gas waarschijnlijk weiter, dat deze vrouw woont en zo weer. En zo de vrouw voor ons, en God vraagt ons, oké, wat van tun hast du in dein leven? Steven en ik wel en Luther, een paar maanden uit Luther, waar we een rij boodschappen brengen, wat we naam schutz tun, oder guardrails. En dan wat ze krijgen van zo'n dingen handelen als dit. Wat van tun, oder wat doen we in ons leven nemen, wat ons wordt beschützen van die eigenen komen, wo we worden vol. En zo dit jong, dit is onbedacht. We hadden mal eine Botschaft von einem Mann, der heißt Zig Ziglar, vielleicht kennen some von jullie den, oder habe je gehört von dem, der ist nu al gestorben. Aber er redet an befriede Leben. Und dann vertelt er durch die Botschaft, dass er das viel reisen, fuhr irgendwo hin, reden und so weiter. Und dann wurde er immer fragen, wer wird mich bei der Airport abhängen? Und er sagt, das traf sich einmal so, dass sie sehen an der Secretary, was die abhängen. Und dann würde er immer sagen, okay, wenn die Secretary mich kommt abhängen, dann würde ich mich bloß eine Car renten, oder ich würde ein Taxi annehmen. Und so, er sagt, wo ich denke dort? Er sagt, dort tue ich für ein paar Reasons. Eine Ursache ist, wenn meine Frau kommt abhängen, und die sitzt, schmecken sie wieder, dann wird einmal mir das Schein gehen mit dir. Aber er sagt, ich tue dort auch, wenn meine Frau, die soll sich ganz frei, ganz sicher fühlen, dass ich nicht irgendwo mit einer fremden Frau und stout und fertig allein vor. Aber er würde nicht mit der Taub, wo er im Restaurant sitzen und mit der eten so wieder. Ich habe einen Tun in meinem Leben noch einmal gehört, was ich in Prediger sehe, und das ist, dass ich niemals mit einer Frau allein counseln. Never. Und vielleicht bleiben wir dort ein bisschen aschelig, lasst es sein.
Aber wenn meine Frau, was du immer sagen, ich hatte mal einen Fall in Ontario, als wir noch in Ontario wohnen, dann wollte eine junge Frau mit mir reden und ich sagte, okay, Lorna, dann muss ich Lorna mit ihr reden. Sie sagte, no, Lorna soll das nicht sein. Okay, ich sagte, wenn dort der Fall ist, dann wollen wir uns in Tim Hortons treffen. Und dann nahm ich einen von unseren Diakonen mit, nur Tim Hortons, die sollten an einen anderen Dash als wir, aber die wären nicht selbst die Tim Hortons, als wir wären, bloß an einen anderen Dash, und dann verteile ich mit dir. Weißt du, wo wir hin? Ich will mich keine Versuchung abstellen, erstens nicht, und zweitens kann so eine Frühluter alle Hand sagen gehen, was die kann tun und so weiter. Dort wir manchmal ein bisschen Trouble. Von der auch habe ich das klar, dass wenn ich mal war, eine Früh wird zu mir kommen und sagen, weißt du, ich will mit dir reden, weil Lorna soll da nicht sein, dann würde ich sagen, okay, dann habe ich geredet. Das ist nicht neidig, dass ich mir in der vorgebe, und besonders, wenn es eine Früh ist, was sagt, no, Lorna soll da nicht sein. Und so, das Mann hat kein Tun. Und so, hey, du hast das Gas, wo das Früh wohnt. Und weißt du, junge Männer, je kann auch so denken, ja, wir wollen mal ein bisschen Pornografie checken, oder wir wollen mal ein bisschen in der Stadt fahren, du an der eine Kantine, an der eine Gas und so weiter. Gott sagt ihnen, von der blieb da war ich. Wohin wollt ihr in der vorgeben? Vielleicht wollt ihr ein paar Mal scheinen uns gedachten. Aber das wird eine gerade Versuchung sein. Und so wohin du hingehen? Das sagt in Sprüche 7, 12, sagt er, nu ist sie auf der Gas, nu auf den Sommerplatz, sie steht auf alle Arten auf der Lür. Und weißt ihr, Lied, sexuelle Versuchung ist auf alle Arten. Ich sehe in Ferien sind auch, dass die Welt ist schrecklich von der Thema. Tag und Nacht. Und das wollen wir uns heute davon reden, wenn Gott sein Volk, Gott seine Kinder sollen von der Thema lernen. Und das hat reich, was die tun und so weiter. Und so die Welt schreckt von dort, die wollen die das anbieten, auf jeder Art, wo die Hand kannst, in jeder Webpage, und Facebook wird immer da an Pornseiten und so weiter. Und so der kommt der Tag, wo wir müssen als Christen entscheiden, als Facebook und denken, wo wir sollen sein. Und so das war's in allerhand Dinge. Und so das hat jeder Art. Und so diese Früh, das hat ein Gast, das ist im Sommerplatz, das hat eine Art, die lügt alle weiter die. Und sieht vorsichtig. Das sind vorher seine Lehre. Dann geht es wieder. Und dann braucht diese Früh verschiedene Dinge, um das junge Mann zu werden. In Vers 10. Dann kam die Früh rüht, zu begegnen. Sie wie ungetragen aus in die Höhe und hat ihren Plan reut. So hier hat diese Früh das junge Mann angerieben, der sie üben. Und das, was ich in Ferien noch versucht zu sagen, dass Jesus früh ist, je hat Macht in den Körper. Und wir als Männer, wir waren gelockt durch Juden. Das ist bloß ein Ding, was wir machen weiten. Das ist nicht, dass wir schwierig sind oder dass wir nicht klug sind. Weil klug ist ein anderes Ding, aber wir sind nicht schwierig, aber das ist, dass wir gemerkt sind. Und so wenn wir das weiten, so das ist früh weitert, und jeder Hörerin weitert, wo sie einen Mann kann locken, das wollen sie ungetragen ohne zu tun. Und das ist früh auch, sie haben sich ungetragen als eine Hörerin, wo wir hin? Because da wird der junge Mann sein. Und der wird checken. Und so sie das anklappen bei der Üben der. Und sie stellt sich so an, dass er wird lockend sein. Und so, der Vater verteilt den Jungen diese Geschichte, und dass er wird weisen, dass er nicht wird durchhängen und so weiter. Vers 25 sagt, lud die dort im Hort nicht gelasten, wann der Schmack lat. Und lud die nicht gewinnen mit den Üben planken. Und so es war den Vater seine Warnung, dass der Junge soll abpassen, wo er handelt mit seinen Üben und so weiter. Ich sehe in Ferien sind auch, dass Hiob sagt, er hat einen Bund gemerkt mit seinen Üben, nicht nur eine junge Früh zu checken mit los. Na, weißt du, wir können nicht von dieser Welt wahr, oder wir können nicht so, dass wir nicht früher sein. Bitte, wir tragen wohl noch ein Boy, aber Jana will 40 Jahre gewachsen, dann haben wir bloß ein frühes gedacht. Und so dort allein der nicht. Und so, ich sehe in Ferien noch, dass jeder Sort Zeich, jeder Sort Model, like wie Männer, wir haben schrecklich viel Kraft von uns denken, wir können alle durchdenken. Und so wie man abpassen, das ist unser Problem. Das ist früh weiter. Und sie stellt sich Schmack an, halbnächtig, oder was immer alles, so ist eine Hörerin. Der zweite Ding, was sie da sie klappt bei den Uhren der an. Du wenn ich rührt, die zu treffen, sagt in Vers 15. Ich such nur die und hab die gefunden. Und so diese Früh, sie weiß dort, dass jeder Mann sägt nur ihr. Jeder Mann sägt nur der Speich. Und so diese Früh sagt, boy, kreit nur die hat gelührt.
die sind so schmack, die sind so stark, du weißt so viel. Mensch, du bist, ich will mit keinem Sasswem down als mit dir, wenn du bist mal der rechte Mann. Und so sie heuch seine Ehe sozusagen, sie streckt seine Ehe und so dort hilft ihm ab, dort merkt ihm Feuer aus dem Mond. Ja, diese Früh, die gleich mir, die gleich, wo mich laden, wo stark ich sie und wo viel ich weit und so wieder. Und so sie klappt ihre Ohren an, sie luft an und sie sagt, hey, nur die Krankheit gesagt, die will ich finden. Das sagt in Vers 1, finde ich, so verlädt sie an mit Scheine wird und gewonnen mit ihr glattmühlet schmeicheln. Jesus frühes, jene Männer, lüren nur diese Art von Rede von dir. Und weet je, hier wird das festgestellt als ein negative Denk, wenn das junge Mann soll abpassen. Aber denk je mal nach und befrieren. Wohin redet ihr nicht glattmühlig zu ihrem Mann? Weet je, was glattmühlig meint? Da meint, dass du den Mann abhältst und du bewunderst den. Boy, du kannst viel und du bist klug. Dieser Geschmack, mit die Krieg will ich einmal taub sein. Du, es sind wenig Dinge, was ein Mann dollar durchhielt, als ein Mann ran. Besonders für andere Menschen. Du bist nicht mal klug. So schwach bist du. So eine Dinge steht. Weet je, und manchmal dat eine Früh ein Mann jästlich durchhielt mit wieder. Diese Früh, der kriegt das jeder. Na, das ist eine Hörerin, was den Welt gewinnt, aber du bist befriedet mit dem Mann und du hast die volle Freiheit, den zu schmeicheln, glaubwürdig zu reden, den Tod zu plänken und untertragen für den so wieder. Das ist die Verreichen, das ist actually die Verantwortung. So sieht mal glaubwürdig zu jenen Mann. Aber diese Früh, sie redet glaubwürdig und sie hilft ihm ab und sie luft ihm und so wieder. Das nächste gibt sie am an in seine Gefäule. Das sagt in Vers 13, sie kriegt am zu holen und küsst am. Wow. Das ging ihm schon. So hat er noch never überlebt. Die Lappen falten sich so fein und so warm und so wieder. Und ihre Hüt wie so fein weg und so wieder. Und welche Gefäule. Er kann er anfühlen. Und sie fällt Arm an. Und dort lockt ihm. Das nächste gibt sie ihm an, der seine Nesen der. Vers 18. Ich habe ihn Bad mit einer bunten Lehenzeichspreit von Ägypten bedeckt. Ich habe ihn Bad mit scheinreckenden Mirren und Karneolöl bespritzt. Jana hat gesagt, sein Parfüm, wie alle geworden, hat er sich mit Familie angeschmiert. Das ist ein was diese Freude. Und so, sie merkt das Scheinrecken. Und so, sie haben ihre Stuhl, weil sie haben Schmacke, Tolchlichter angesteckt, was waren Scheinrecken. Sie haben da, was habe ich von der alle, von Essential Oils, oder was ist das, was die alle steamen, die hier und so wieder. Und so, sie haben auf das ganz Beste alle top angereicht. Und wenn ihr früher ist, die, die befriedet sind, hier ist eine Lektion dann für ihn. Schmacke, Tolchlichter anstecken, merken Scheinrecken. Gott will haben, die sollen feine Sexleben haben als Morgen und früh. Aber diese Früh braucht er auch recht Weich. Aber sie weiß, was dem Mond gefällt. Sie weiß, was dem Mond wird locken und so wieder. Und sie sagt, hey, ich kann meinen Schmack das Bad abgeben, ich kann den Schmack, der Dreck scheint bei mir und so wieder. Und sie lockt ihm durch seine Nähe. Sie verspricht das Wort Scheingehen. Vers 18. Komm, weil wir uns die Nacht immer gut sind, weil wir uns dort Scheingehen lassen. Und so sie sagt, weißt du was? Das wird sehr schön. Und weißt du was, Lied? Sind sie Schmack, sind sie noch schön, und das geht even still zu schein. Und so sie sagt, hey, wenn du mit mir mitkommst, weißt du was? Du wirst Erfahrungen haben, das noch niemals sagen, die wird schein gehen, das ist never vorher. Und das ist, wo Sinn locken das, und Sinn raubt und sagt, wenn ich mit mir mitkomme, dann wird es schein gehen. Aber das Mann, der zweifelt, hat noch ein bisschen Angst. Wer wird das antworten? Hört, was sie sagt dort. Vers 19. Mein Mann ist nicht tüß. Der ist eine lange Reise gefahren. Er nimmt seine Geldtasche voll Geld mit und wird nicht euer aus der Vollmond Haus kommen. Weißt du was? Da wird keiner antworten. Uns wird keiner gerieten. Oh, mein Mann, der wird gleich bei ihm hostig zu dir ankommen. No, weißt du was? Keiner antworten. Dein Mann,
oder deine Frau, die wird niemals antworten. Du bist hier ganz allein. Wir sind hier allein im Motel. Was immer das alles ist. Oder wir sind hier bei Salz gerot. Wie kann die Salz entscheiden? Hey, wie wollen das so tun, dass wir nicht was Babys geben und so wieder? Wir haben ein Sprech, wo das sagt, what happens in Vegas, stays in Vegas, nicht? Und so, was in Vegas passiert, da wird keiner antworten. Keiner wird die gerieben. No, weißt du, was die Papa never weiten? Die Mama wird niemals antworten. Wir wollen uns alle befreien, so wo wenig. Und so diese Früh, so gibt es an derche Uhren, derche Uhren, derche Nähes, derche Müll kann sein, oder derche Feilungen. Und sie verspricht dann, was sie erfahren sind. Und weißt du was? Was keine Antwort. Wir waren ganz pleitstellen. Eigentlich sind hier ganz allein. Diese Früh stellt sich even Hannes religiös. Check mal Vers 14. Ich habe von dir Dankopfer für mich gebracht und habe mein Versprechen für Gott geholt. Weißt du was? Gott ist euch so nah. Wir leben die uns. Wir sind engaged. Gott ist euch so nah. Und weißt du was? Keine Antworten. Und even wenn es auch ist, dass Mario sagt, wir sorry to Gott, dann wird es aufhören. Und so stellt sich da ein bisschen Hannes religiös, dass sie haben Opfer gebracht für das. Das meisten bisschen, sie haben diesen Sinn all betont. So, hey, don't worry about it. Wir werden bloß ans Luten gut gehen. Und so der Führer verteilt seinen Jungen diese Geschichte. Und er sagt, das schafft es, wenn du die Wasch in dir vorgeben. Vielleicht bleiben wir so stark, wir bleiben auch, ich würde never fallen, so steht. Aber am einmal haben wir es selbst nicht gekannt, aber am einmal haben wir nicht gewusst, wo schwach wir actually wären, am steht. Und dann sind wir gefallen. Nu höre ich, was der Führer wieder sagt, was wird passieren. Vers 21. So verleiht sie an mit Scheinewied und Johanna mit Lotmilde schmeicheln. Vers 22. Maar einmal denke ich, heran, so ist ein Os noch Schlachter, so ist ein Reu in der Schlinge anstoppt, but am ein Pfeil durch die Leberstück, so ist ein Pfeil im Naten anflicht, und ich weiß, dass am das Leben kostet. Vers 26 sagt, sie haben viel Mana in den Grund gebracht, und als mehr zum Tod gewesen, als eine taulen kann. Weißt du, der himmlische Führer sagt zu uns, dass du es nicht vor, sieht vorsichtig, dass du durch das Leben gut weißt. Wenn der Teufel will die vernichten, der Teufel will die befriedet leben, der will die Euheit vermerken. Weißt du, wenn er hier sagt, von Tod, dann meint euch unbedingt, dass er wird körperlich sterben. Seine Ehe wird sterben, seine Familie wird sterben, er wird verraten worden, sein Business wird weggehen, die Kirche wird weggehen. Weet je, Lied, sexuelle Sinn, ja, schrecklich viel Tod, auf alle steht. Aber sexuelles Leben und Gott sein Sehen ist eine große Sehen und eine große Freude. Und so Gott sagt zu uns, sieht was. Gut nicht nur der Ark, gut nicht nur den Computer, fort nicht nur die Kantine, fort nicht ab der Gas. Like, du weißt Gott, wo du schwach bist, du weißt, wo du fällst. Bleib da weich. Ich habe mir diese Geschichte vertalt, dass es morgen jetzt verlängst der Gas in der Stadt und fällt da ein Loch an. Na, wir weten hier auf unserem Weg, von der schon da hast, am meisten Bild so, dass wir fallen jeder Tag und das solche Loch an dabei. Aber das ist der fällt in das Loch an und kann am ersten nicht rühren, aber schließlich kann er rühren. Nächsten Tag jetzt verlängst der salzige Gas, fällt mit salzige Loch an. Halten sie ihm da weiter rühren. Der dritte Tag jetzt verlängst der salzige Gas, fällt das salzige Loch an. Halten sie ihm weiter rühren. Der vierte Tag geht er nach andere Gas. Der Punkt ist, dass du sind manchmal Städten, wo du einmal fallen. Du weißt, wo du schwach bist. Du weißt, wo du fällst. Und Gott sagt zu uns, bleib, dann gehen wir nach andere Gas. Dann mal das wird. Was passiert, wenn wir nu sind gefallen? Und welche sind von uns sind? Wir haben uns verlebt, wir haben uns vielleicht versündigt sexuell. Was nu? Ich will Ihnen von dir sagen, dass wenn wir in dieser Stadt gesündigt haben, Gott sagt uns, wir sollen wähl sein, aber wir weten Gott, wir sind nicht einmal was. Wir sind gefallene Menschen, wir haben uns einmal versündigt. Vielleicht bist du hier von dir und du hast in dieser Stadt wie den Tun überstoppt
Und du wunderst, okay, was nu mit mir? Nu ist es durch. Jesus ist gestorben für deine Sinn. Und er ist abgestanden für deine Heilung. Wenn Jesus nun Kreuz ging, dann wird jeder sexuelle Sinn wird Jesus abgelehnt. Und wenn wir von dir denken, an wo Sex gebraucht wird in dieser Welt, dann können wir uns vorstellen, dass jeder Nail, was Jesus durch die Hand ging, jeder Small, was der Reim nach seinen Regen abkommt, dass wir in der sexuelle Sinn, nicht bloß da, aber all deine sexuelle Sinn, wie du mit angeteilt. Jesus ist für das alle gestorben. Das sagt in Jesaja 53,5, es steht, doch wir wenn unsere Sünden verletzt, weil wir mal sein, unsere sexuelle Sünden, all meine Pornografie, all meine Hurerie, für dort starb hij. Doch wir wenn unsere sexuelle Sünden verletzt, hij braucht uns sexuell vergehen Doel, ab arm lag der Struf, der uns heil merkt, dadurch, dass hij die Schläge kriegt, sind wir gesund. Und weißt du, wenn du von dir hier bist und du hast dich versündigt in diesem Weg, dann will Jesus dich von dir anladen. Und er sagt, komm zu mir. Das sagt in Epheser 1, Vers 7, durch Jesus, der sein Blut für uns gegeben hat, sind wir losgekauft, auch von sexuellen Sünden. Wir sind losgekauft und uns sind die Sünden vergeben durch die große Gnade, die in uns Leben hineinkommt und uns die Augen für die Wahrheit aufmacht. 1. Johannes 1,9 sagt, wenn wir unsere Sünden bekennen, dann ist Gott treu. Er vergibt uns, aber nicht bloß dort, er reinigt uns von rein alle sexuelle Unreinheit. Und weißt ihr, Jesus verdammt die euch. Wir reden da diese Woche, eine steht ein Bett von, ich glaube, was wir als Lehrer taub wären, dass sie brachten einen Tag eine Hurerin Jesus. Und sie sagen, hey, wie gereiten die Bienen Hurerie drin? Frag mich nicht, was sie dort hatten geschafft. Aber anyway, sie hatten die geritten, sie bringen den Jesus, sie wollen die Steine, really wollen sie bloß Jesus in der Arche gehen. Aber Jesus sagte diese früher am Ende von der Geschichte, sagt, ich verdamme dich euch. Geh nach Haus und dann nicht mehr sündigen. Und welche Lied, wenn wir gefallen sind in dieser Stadt, dann steht Jesus von dem mit offenen Armen. Er hat die euch in den Stich. Jesus will die euch wegschieben. Er will die euch verdammen. Er will die vergeben. Wir haben eine sehr interessante Geschichte in Jesus sein Leben. Er ist ein Tag in Jerusalem und er will nach Galiläa gehen. Das ist ein bisschen so, er wird von Cuauhtemoc nach Rubio gehen, aber Tim dort down macht er durch die Manitoba-Kolonie. Und so da wir in Judäa, in Jerusalem, er will nach Galiläa gehen, was in Norden wir. Aber dann sagte er uns so ein interessantes Ding, dass sagt, er muss durch Samarien gehen. Und welche Gott lied? Das ist nicht so. Er braucht euch. Die Juden deuten euch. Die gingen meist einmal, gingen sie nur Evan Jordan und dann durchverlängen, dass sie nicht durch Samarien brückten, wenn dort falsch können sie nicht lieden. Dort wären halbe Juden, die hatten so ein halber Glauben. Aber Jesus muss durch Samarien gehen. Weißt du, wo wir hin? Because du in Samarien, du wie eine Frau, was ihr Leben verdorben hat mit sexuellen Sinn. Die Bibel sagt, sie will 5-mal, das sagt nicht, dass sie 5-mal divorced ist, sie hat 5 Männer gehabt. Und ich glaube, die werden nicht alle gestorben. Ich glaube, sie wird divorced. Und denen, mit was sie nicht haben, lebt, mit denen wir sie nicht mal befreit. Und so sie lebt mit dem Mann, was Gott ihr Mann wir. Sie hat auch 5 Männer gehabt. Sie wie allein, sie kommen Mädel über Tag. Mit der heute Sonne schien am Baum, die andere Früh ist gegen Smarris. Und so diese Früh, die wir durchgebracht, diese Früh, die hat sich sexuell versündigt in ihr Leben. Und weißt du, was die Bibel sagt? Jesus muss treffen. Wir sagen einmal, das gibt ein Divine Appointment. Das gibt einfach ein göttliches, wo Gott uns will begegnen. Und dann in diesem Vertal, und Jesus weiß, wer diese Früh ist, er verteilt dort, dass sie 5 Männer gehabt, was sie nu haben, ist nicht mal ermahnen. Weißt du, was Jesus diese Früh anbieten hat? Lebendes Wutter. Jesus sagt euch, weißt du was, du hast es so grob gemerkt,
Ich wünsche, dass wir nicht durch mit dir über das ist. Das mir leid zu sein, aber für die ist keine Radung mehr, für die ist keine Halt mehr. Das ist nicht, was Jesus da sieht. Er sagt, weißt du Gott, wenn du wirst an mich glauben, wenn du wirst von dem Butter trinken, was ich dir gebe, dort wird in die ein Barm geben, dort wird in die eine Qual geben, was wird immer ran in die wird näher mehr darstellen. Weißt du, wo in dieser Früh wir von Mond gehen? Because sagt Erfüllung in Mana. Und Jesus, der anbeiden, sagt, wenn du wirst deine Erfüllung in mir sehen, und ich will die Leben das Wunder geben, die wird never mehr da. Weißt du, was Jesus so sagt? Er sagt, ich will deine Sinn vergeben, ich will die reinmerken, dann will ich die Fall mit dem Heiligen Geist, und dann wird Leben das Wunder von dir dran. Wenn du von dir hier bist, und du bist ein bisschen diese Früh, und du hast die verlebt sexuell, du bist besiegt gegangen sozusagen, du hast die versündigt, von dir will Jesus die auch kommen sein. Weißt du Gott, ich will die Leben jetzt wieder umbeiden. Ich will die heilen. Ich verdamme die euch, geh nach Haus und du nicht mehr sündigen. Weißt du, wie kann ich nur Gott kommen und sagen, oh, vergib mir meine Sünden und dann vergib mir dort, dass ich nur mehr war, weil nur eine Hurerin vor. Das ist nicht so, dass es schafft. Aber wenn wir Buße tun, und wir kommen nach Jesus, und wir kommen einfach mit uns harten Arm, er wird die vergeben, er wird die reinigen, und er wird die Fall mit einer Kraft zum jeden sexuellen Sinn zu stehen. Ich würde fragen, dass ich abstehen. Wir werden ein Zeit nehmen und ein bisschen ans Leben anschauen. Und ich weiß, dass es gut dass wir leben in einer Welt, wo viel Sinn ist. Vielleicht bist du durch Accident irgendwo in Pornografie hineingekommen, falls du schuldig. Vielleicht bist du mit Fleet ganz spannend. Oder du bist mit Fleet nicht treu in deine Augen und so weiter. Dann will Jesus von dir mit dir vertrauen. Und ich will dich anladen, wenn die wollen, dass wir beten, dass für ihn, oder die wollen das einfach mal vor Gott kommen sein. Weißt du was? Wasch mir rein von dir. Ich kann mich versündigt, ich sehe nicht treu was in der Augen, oder ich sehe in Pornografie, oder ich sehe in sexuellen Sinn. Ich sehe nur die Art gehen, wo diese Früh lebt. Dann würde ich fragen, dass wir beten und dass wir Jesus anladen. Er will die reinmachen. Er will die Fall mit Leben wieder. Und weißt du, was die Bibel sagt? Dass wenn wir wollen an Jesus glauben, so die Schrift sagt, dann wird er uns den Heiligen Geist geben, dann wollen Leben, die Streim mit Leben wieder von uns weggehen. Du wirst Leben bringen, es steht dort. Weißt du, was das hier steht? Sexuelle Sinn leiten und dort. Aber wenn wir Buße tun, wir kommen nach Gott und der Heilige Geist fällt uns, dann darf uns das erst selbst leben und wir können Leben bringen nach anderen. Himmlischer Vater, wir danken dir für Vergebung, für Sinn. Und Herr, wir haben really keine Idee, was es meint, dass alle Sinn von der Welt ab die wird geladen. Alle sexuelle Sinn wird ab die geladen. Alle Pornografie, alles Antrüsen in der Augen, alles Familienverrieten und Kirchenverrieten und Gesellschaftenverrieten, wenn sexuelle Sinn, Herr, das nimmst du alle ab die. Und von dir, dass du uns Heilung anbieten, du wirst uns Vergebung anbieten und du wirst uns ganz vorig machen. Und Herr, wir weiten manchmal die Folien, die gehen nicht wegzuwaschen, aber die Vergebung können wir kriegen und wir danken dir dafür. Herr, du weißt jeder Hort hier. Und ich frage, dass der Heilige Geist wird uns reden und uns Überzeugung geben, und wo wir sollen Rückstoppen sein. Wir brauchen noch Halb. Wir danken dir für die Halb, was in Jesus ist. Amen. Dankeschön für diese Botschaft der Herrchen. Für mehr Informationen bitte findet uns im Internet bei lebenswasser.org.